Es gab einmal einen Mann, der genau wusste, was er von der Liebe will. Willst du noch was machen? Weiß nicht. Willst du mit zu mir kommen und dir meinen Riesen-Homas Simpson angucken? Hätte ich jedes Mal 10 Cent bekommen. Oder wenn ich den Spruch wäre, dann hätte ich jetzt 10 Cent. Nein. Nochmal. Es gab einmal einen Mann, der fast genau wusste, was... Verdammt. Auch nicht. Anders. Es gab einmal einen Mann, von dem die Liebe genau wusste, was sie von ihm will. Wird erwachsen. Hanna! Hanna, es tut mir leid, ich... Dieser Mann bin ich.